Moin, kassi Anja, hoffe euch geht's gut auf dem Lauf. Ihr merkt schon, es ist ein Special-Video. Und zwar habe ich letzte Woche Geburtstag gefeiert. Ich wurde 30 Jahre jung. Und da gab es das ein oder andere Stream-Highlightchen. Unter anderem wurden mir Geschenke geschickt, die ich dann on-stream ausgepackt habe. Es wurde ein unglaublich süßes Video meiner Stammis erstellt, welches ich on-stream geguckt habe. Und es haben mich unglaublich viele Leute angesprochen, ob es die Möglichkeit gäbe, das auf YouTube bereitzustellen als Highlight-Video. Und das machen wir hiermit. Leute, erstmal vielen lieben Dank an die ganzen Glückwünsche. Vielen lieben Dank an die ganzen Geschenke. War ein absolut geiler Geburtstag. Wir haben ja auch zwei Tage gefeiert. War super nice mit euch. Kuss geht raus. Weiß ich sehr zu schätzen. Ja, und für die Leute, die meinen Geburtstag nicht mitbekommen haben oder sich einfach nochmal das Video angucken möchten, so als Highlight, wünsche ich euch viel Spaß mit dem Video. Haut rein, Kinder, peace. Denkt noch dran, mein Paket zu öffnen. Könnte ich gleich machen. Sollen wir ein Paket öffnen und dann irgendwas machen? Erstmal Paket öffnen, oder? Klar. Na gut, dann hol ich mal eben kurz das Paket. Gib mir ein Sekündchen und guck mir jetzt nicht auf den Arsch. Ich schreie. Eine Sache noch. Ich habe von den anderen auch super coole Geschenke bekommen. Von der Shelly habe ich bekommen Schokolade. So ein Ariel-T-Shirt könnt ihr auf meiner Insta-Seite sehen. Einen süßen Text. Von Lukia habe ich das hier bekommen. Ultra geil. Kapau, Junge. Den kann man für den Switch benutzen. Übel nice. Von Justin habe ich eine Flasche Bacardi-Russ geschenkt bekommen. Könnte sein, dass ich die gestern auch probiert habe. Und Berit kommt jetzt, meine Freunde. Gucken wir doch mal rein. Wahrscheinlich erst mal das hier. Mit Hähnchen. So, gucken wir doch mal. Deko-Welt-Premium. Ist das euer Scheißernst? Danke, Berit. Kuss geht raus. So, auf jeden Fall. Oliver, alles Gute und Liebe zu deinem 30. Geburtstag. Schön. Werde nicht zu schnell alt. Kann man das irgendwie entschleunigen? Wollt ihr mich alle verarschen? Du bist ein ganz toller Mensch und bleib wie du bist. Ich hab dich lieb. Deine Schmerit. Berit, ich liebe dich über alles. Kuss. Aber die Karte geht gar nicht, ne? Da bin ich echt viel sauer. Nee, dankeschön. Kuss. Packen wir erst mal hier hin. Like this. Dann. Wann haben wir denn hier noch? Junge, wie viel hast du da reingeballert? Was ist das? Wo ist denn? Kurz, da. Der macht mich nicht fettig. Ah, Junge, Junge, Junge. Ihr wisst, dass ich überhaupt kein Feinmotoriker bin, ne? Das könnte jetzt ein bisschen dauern. Ich glaube, das leg ich halt erst mal zur Seite, weil das kann legit ein bisschen bei mir dauern. So, das krieg ich doch safe auf, oder? Oh, moin, derz. Wie isst du dich? Derz, was bist du eigentlich für ein Asozialer? Die Mädchen, du machst mit Marbles, gratulierst einem zum Geburtstag. Und der ist für ihn selber. Kack weh. Na komm. Oh mein Gott, ist das mit dem Junge? Das ist mit dem Game am Amt. Junge, ich figg dich. Ich muss mal eben ganz kurz hier gewinnen, die Scheiße. Seht ihr da? Nice Cock. Oh mein Gott. Die blase ich aber nicht auf. Luftballons bezahlen drauf. Wo gibt es sowas zu kaufen? So, wir machen jetzt hier die Scheiße auf. Ist ja auch egal. Auf jeden Fall, danke schön. Kuss. Geile Geschenke. Ich gucke in meine DMs. In der Mutmaßung, dass was Wichtiges an mich geschrieben wurde. Und ich habe 697 Nachrichten von meinem Discord, weil die Bustarde mich im Spam-Channel markiert haben. Hickt euch. So, ich habe jetzt schon wieder keine Lust, ne? Ja, keine Ahnung, was jetzt auf mich zukommt, wie ehrlich. Das ist jetzt gerade... Junge, 23 Minuten. Wollt ihr mich ficken? Egal. Wir hören mal rein. Ich hab die Olli jetzt trotzdem. Jaja, haltet mal euer Mauer jetzt hier. Ich hoffe, du hattest bisher... Moin Olli. Ich hoffe, du hattest bisher einen schönen Tag. Und genießt ihn auch weiterhin. Digga, ich hatte den Kater bis gerade. Denn immerhin wirst du heute ja stolze 30 Jahre alt. Deshalb wollte ich dir hier auf dem Wege einfach mal alles Gute wünschen und dir Danke sagen. Denn sowohl dein Stream als auch dein Discord schaffen es mir, an den beschissensten Tagen immer ein Lächeln aufs Gesicht zu zaubern. Selbstverständlich bin ich nicht der Einzige, der dir hier so eine kleine Botschaft schicken möchte. Denn als ich die Idee hatte, hat die Community, die selbstverständlich Gold wert ist, mir sofort nur die Arme gegriffen. Musstest du den bringen mit Gold wert? Ja. Und hat auch ein paar Videos fertig gemacht, würde ich. Danke an jeden Einzelnen von euch. Denn ohne euch wäre das nicht möglich gewesen. Fällt mir ein, das ist ja komplett an mir vorbeigegangen. Wie habt ihr euch denn kommuniziert? Also, ihr müsst ja irgendwie was gemacht haben. Ihr seid... Ihr kleinen... Ihr seid so richtige... Diese kleinen Gossip-Tanten, ne? Discord. Ah ja. Und einen besonderen Dank an Piet, der hier schneidet für uns. Und an Shauna, Pixi und Stefan für die Hilfe bei der Orga. Ach so! Ah ja! Alles Gute nochmal. Und ja, Kussi. Wir haben uns heute hier versammelt, um... Lena. Du hast ein bisschen Kamera auf deinem Dreck. Diesen jungen, gutaussehenden Mann unsere herzlichen Glückwünsche zukommen zu lassen. Oliver, ich hab gehört, du bist heute 30 geworden, glaube ich. Dafür siehst du noch recht jung, dynamisch und gutaussehend aus. So ein Ding ist das nämlich. Okay, Spaß beiseite. Geht das jetzt 25 Minuten so? Dann guck ich mir das aber nicht an. Ihr Ficks. Nee, ihr braucht ja gar nicht so kick wehen. Fickt euch. Wir suchen nur noch neue Mods. Könnt ihr euch bewerben. Auf modsuche.at.torgolino.de Junge, bin ich sauer. Oliver, ich wünsche dir alles erledenklich Gute. zu deinem heutigen Geburtstag. Insbesondere viel Spaß und Erfolg in deinen weiteren Jahren auf Twitch. Wie viele unterschiedliche Menschen du einfach durch deine lustige und sympathische Art zusammengebracht hast, ist echt unbeschreiblich. Was ich dir außerdem noch wünsche, ist vor allen Dingen Gesundheit. Weil die kann man ja heutzutage echt immer gebrauchen. Lass dir noch eins sagen. Du musst dich für niemanden da draußen verbiegen, weil du einfach... Digger, ich arbeite Teilzeit im Homeoffice. Als ob ich mich verbiegen würde. Ich hab mit meinem Lebtag noch nicht gearbeitet. Ich bin ein faule Schwein. Und für euch schon gar nicht. Also schnauze jetzt hier. Einfach so wundervoll bist, wie du bist. Ohne dich. Ohne dich wären wir wirklich nicht da, wo wir jetzt sind. Und dafür möchte ich mich nochmal bei dir bedanken. Ich muss aufpassen, dass ich nicht selber gleich irgendwie ein bisschen anfange zu feinen. Ja, deswegen, man kennt mich, Riesling. Trink mal einfach mal einen Schluck, ne? Auf dich und... Weißt du? Jeden... Lena und ihr, die... Boah, da könnte ich mich schon wieder drüber aufregen. Ich mag quasi jedes Wochenende... Wollen wir einen trinken, wollen wir einen trinken? Ja, nee, ist zu spät. Ich will nicht. Aber für ein Video, da kann man sich mal eine Flasche Riesling reinballern. Ja, danke, Lena. Merke ich mir, ne? Lass dir gut gehen, Olli. Mach ich. Hieb dich, aber das nehme ich dir trotzdem... Hieb dich, Olli. Natürlich auch von mir alles, alles Liebe zum Geburtstag. Ich hoffe, du hast einen schönen Tag und du wirst schön feiern. Ich wünsche dir natürlich auch alles Gute noch weiterhin im Leben. Und den ganzen anderen Schabernack, du kennst das. Ich möchte mich aber natürlich auch nochmal bei dir bedanken dafür, dass du so eine wunderbare Community aufgebaut hast. Das ist ein richtiger Rückzugsort mittlerweile für mich geworden. Wo ich mich auch wohlfühlen kann, wo ich ich sein kann. Und den ganzen Scheiß. Und ich bin auch froh, dass wir uns letztens dann auch mal ARL kennenlernen durften in Düsseldorf. War sehr witzig. Ich hoffe... Okay, wie spontan habt ihr das Video gedreht? War ich nicht letzte Woche? Doch, letzte Woche, oder? Habt ihr das alles so über Flutpunkt innerhalb von einer Woche gemacht? Ey, hier, mach mal hier Re-Rap. Das ist ja übel heftig. Darüber reden wir nicht. Ja, okay. Voll süß. Holy shit. Das wird nochmal passieren, dass wir uns treffen. Und ja, wünsche ich noch einen schönen Tag. Alles Gute nochmal. Ciao. Moin, Meister. Ich wünsche dir alles Liebe und Gute zu deinem 30. Ehrentag. Noch älter. Also, noch mehr Rentner kann man glaube ich nicht mehr sein. Ich hab mich schon die ganze Zeit gewundert, wo die ganzen Stiche bleiben. Jetzt mal ohne Mist. Selbst Ansgar war gar nicht lieb zu mir. Und auch einmal kommt René, der vom Hauptberuf Schwiegersohn ist, an und fängt mich. Ich wollte schon sagen, Alter. Nicht zu nett hier werden. Ja, siehs. Sehr gut, René. Auf dich dieses Verlass. Eins in Chat, wenn ihr René ultra hot findet. Von daher, sei ja schön. Lass es dir gut gehen. Und auch noch ganz, ganz viele weitere schöne Abende zusammen. Hallo, liebes Geburtstagskind. Auch ich möchte mich natürlich meinem Vorhinein anschließen und dir alles, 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 erdenklich Gute zum Geburtstag wünschen. Ja, ich wünsche dir ganz, ganz besonders viel Gesundheit. Ich glaube, das ist das Wichtige. Ja, das ist mir so geil. So geil, Junge. Das kann dir sonst keiner ersetzen. Und ich finde, das ist doch merkwürdig, einfach in so eine Kamera zu sprechen, ohne dass da irgendwas zurückkommt. Das fühlt sich... Shady, du bist Fulltime-Streamerin. Ist das dein Ernst? Ich labere seit sechseinhalb Jahren ins Leere. Und da kommt nichts zurück. Außer ab und zu mal so ein Zap, den ich mir erbettelt habe. Der war süß. Ich weiß nicht ganz, ganz merkwürdig an. Ich weiß nicht so richtig, was ich sagen soll. Ich kann dir einfach nur sagen, bleib bitte so super, wie du bist. So mögen wir dich am liebsten. Und ja, ich kann nur Danke sagen. Danke, dass wir uns im letzten Jahr kennengelernt haben. Danke, dass du mir so ein guter Freund in dem letzten Jahr geworden bist. Und ja, hab einfach einen wundervollen Tag. Genieß die Zeit. Lass dich ordentlich von uns feiern. Und ja, hab ich auch im Steifen. Alles Gute zum Geburtstag. Mein rechtes Ohr ist im Übrigen gerade sehr, sehr einsam. Ich hoffe, nächstes Jahr wird's was. Ich seh dich ab und zu in den Streams. Du bist kein bisschen egal, würde ich sagen. Immer noch knapp gegen 21. Ich wollte mich nochmal an dieser Stelle entschuldigen, dass es leider doch nichts mit WoW wurde. Hat er doch keine Zeit. Bin ich dir immer noch sauer? Ich hab letztens geguckt. Du bist jetzt erst Level 67 oder so mit deinen Droiden, du Fotze. Bust dir mal einen Charakter hoch. Ich bin so sauer. Mensch. Rock war zwar da, aber leider sehr viel zu tun, was halt die L angeht. Ich hatte eine Freundin, ich bin ja nicht doof. Ne? Hat den gut oder Kontrolle, Mann? Finde ich gut. Ernsthaft, das ist so sympathisch. Grüße genauso an. Ich hab, ich glaub, Mew heißt sie. Auf jeden Fall ist eine gute. Und der ist auch ein guter. Könnt ihr ja mal rüber schnacken, was so ansteht. Aber ansonsten würde ich dir... Arena, komm, wir nochst es, Alter. Und hoffe, du trinkst nicht zu viele alkoholfreie Radler. Und ja. Würde ich nie machen. Junge, ich bin immer noch verkatert. Wir haben 21 Uhr. Ich würde doch nie im Leben alkohol trinken. Aber komm früh. Kostange, das sind. Liebe dir. Der Community ist ziemlich geil, hab ich gehört. Lass krachen. Lady. Moini, Olli, Schmolli. Ich hab mir denn erst nicht erkannt. Der gute Kerl hat nun ein paar Tiefen auf für mehr Klamotten. Genauso wie Arne hat's heute leider nicht gereicht. Dafür hab ich Deko. Ja. Aber was für eine Präsenz, was für eine Intelligenz. Welch Scham und was für wundervoll Augen. Aber genug über mich geredet. Das heißt, da kann man sich ja nicht nüchtern geben. Ich werd... Wieiger Tag ist heute nochmal? Mein Geburtstag. Also ich meinte auch eigentlich Wochentag. Aber ist ja auch egal. Ähm... Ne. Das ist schon wieder... Das ist schon wieder... Ach, keine Ahnung, Alter. So. Ausruf seiner Kohlfeind-Chat. Prost. Und Berit fickt dich. 20 Sekunden zurück, bitte. Moini, Olli, Schmolli. Nummer 1, ja. Der gute Kerl hat nur ein paar Tiefen auf für mehr Klamotten. Genauso wie Arne hat's heute leider nicht gereicht. Dafür hab ich Deko. Ja. Aber was für eine Präsenz, was für eine Intelligenz. Welch Scham und was für wundervoll Augen. Aber... Genug über mich geredet. Du weißt doch, wie viele Leute am Geburtstag sagen. Mein Gott, du scheinst nicht älter zu werden. Gut. Ich bin keiner davon. Deswegen alles Gute und Liebe zum Geburtstag, du alter Sack. Zum Glück siehst du nur aus wie 29 und ich wie 30. Ohne Ding. Spaß beiseite. Du bist ein ganz toller Mensch, Olli. Ich wünsch dir nur das Beste vom ganzen Herzen. Ich bin dir dankbar, dass du und viele andere Menschen aus dieser Community in meinem Leben sind. Bleib so, wie du bist. Ich hab dich ganz dolle lieb. Feier schön. Und deswegen, Prost auf dich. Moin, Oliver. Lars hier. Ich wünsch dir alles Gute zum Geburtstag. Du bist ja so eine Fotze, Lars. Ich seh das da oben rechts. Junge. Ihr seid so sofort schnell. Ich hoffe, du hast einen geilen Tag und einen richtig geilen Geburtstag-Stream. Ich möchte dir aber nicht nur gratulieren, sondern auch mal Danke sagen. Danke, dass du mir mit deinen Streams die langweilige Zeit im Homeoffice versüßt hast. Und noch ein viel größeres Dankeschön. Digga, du sollst arbeiten, du faules Schwein. Schön, dass ich durch dich so viele unglaublich tolle Menschen kennenlernen durfte. Das wäre ohne dich einfach nicht möglich gewesen. Also ein großes Danke. Und ja, bleib so verrückt, wie du bist. Und ich hoffe, wir trinken nachher noch ein alkoholfreies Radleim-Discord. Bis dann. Hallo, Olli. Jetzt auch von mir. Ich hoffe, du hast das Hörgerät drin, dass du mich verstehen kannst. Das ist kein Hörgerät, Junge. Nee, du brauchst ja gar nicht so keck wehen. Fun fact, das meine ich jetzt ernst. Hanna, du bist gerade da. Hast du irgendwas an deiner Cam gemacht? Weil die sieht da ultrascharf aus. Nicht nur, was die, was da abbelicht, du weißt. Sondern generell. Klingt nicht an der Cam. Ja, ich wollte halt auch so einen Spruch bringen. Aber irgendwie ist die Qualität da schärfer als zum Beispiel on-stream. Oder? Ich bin immer ultraschärfer. Fickt euch doch alle, ey. Aber ich wünsche dir... Das war im Übrigen ernst gemeint. So, keine Ahnung. Ich werde eh immer geknichtelt. So, I don't know. Alles, alles Gute zum Geburtstag. Ich hoffe, du hattest es bisher. Ich gehe immer ganz stark davon aus. Einen wunderschönen Tag. Und ich wollte dir nur einmal Danke sagen. Und zwar dafür, dass es dich gibt. Dafür, was du hier für Menschen zusammengebracht hast. Und was du für ein aufrichtiger, unglaublich sympathischer und guter Freund bist. Und ich hoffe, dass du so bleibst. Auch wenn du immer älter wirst. Dann habe ich gerade im Nebensatz in eine Friends-Song gesteckt. Was sollen die Scheiße? Da kann ich mein taktisches Warme halt ja komplett vergessen. Bin so sauer. Und es langsam natürlich auch körperlich anstrengend wird. Aber ich hoffe, du hast einen wunderschönen Geburtstag. Ich hoffe, wir hören uns später. Ein gefallener Bruder. Du bleibst, wie du bist. Falsch. Liebes Tagebuch jeder... Moment, Moment. Falsches Band. Jede Sache. Was ist? Woher? Junge, dieses T-Shirt. Ach, come on. Ich sag da schon gar nichts mehr zu. Ich hörte, dass heute ein ganz besonders hiperswager Geburtstag hat. Olli, alles Gute zu deinem 30-jährigen Brand bestehen. Ich würde gerne mit euch auch meinen Lieblings-Hahn-Moment teilen. Kann ich aber gar nicht, denn ich kann mich nicht entscheiden. Und deswegen wird das hier komplett den Rahmen sprengen. Aber hab einen schönen Geburtstag. Auf viele weitere tolle Jahre. Und viele weitere alkoholfreieradler. Oh yes. Hey Hahn, ich wünsche dir alles Liebe und Gute zum Geburtstag. Ich hoffe, du hast einen... Voll süß im Übrigen bis jetzt. Ja, du gerät. Feiner. ...und wundervollen Tag. Und lass dich ordentlich feiern. So wieso. Moin Jeff. Auch von mir natürlich alles... Moin Jeff. Du Wurzeln. Geil. ...und wundervollen Tag. Und lass dich ordentlich feiern. Moin Jeff. Auch von mir natürlich alles Gute zu deinem 30. Geburtstag. Und auch alles Gute von Yonana, der es leider nicht schaffen konnte, ein Video aufzunehmen. Aber auch ein Dankeschön. Danke für das vergangene Jahr. Für viele, wirklich sehr viele schöne Abende. Für vergangene und hoffentlich kommende Filmrisse. Ich wollte eigentlich... Ich wollte gerade... Ich wollte... Ich wollte gar nicht da pausieren. Also... Falls der Twitch-Admin da ist... Ich weiß nicht, wovon dieser junge Mann da redet. Filmrisse, geh mit bei mir nicht. So. Die Bitch, die schneimt sich halt eh nur ein, weil er eine Gehaltserhöhung will. Die Potze. Ich hoffe, du schepperst dir heute ordentlich einen rein. Machst dir morgen einen entspannten Tag und lässt dich ordentlich feiern. Hau rein. Moin Kinder, lasagne. Du weißt, man wird nur einmal 30 und viele auch nicht mehr viel älter. Also... Diese D-Shirt, das seh ich ja jetzt erst. Ich will nicht ein einziges Dap-Emote im Chat sehen, sonst fick ich euch. Also erstmal alles Gute und so. Aber ganz wichtig, denk immer daran. Du bist Gold wert. Komplett empathievoll. Lustig. Aufmerksam. Und höflich. Du hast etwas ganz Besonderes mit dieser Community geschaffen. Ich liebe dich. Du bist echt verdammt toll. Keep your head up. Masel. Der Allerechte. Oh. Und ja, meine Kamera war ein Hurensohn. Deswegen gibt es nur dieses coole Standbild, wie ich dabbe. Aber ist schon ein Banger. Hallo Hahn. Ich wünsche dir alles Liebe zum Geburtstag. Bleib wie du bist. Und vergiss uns nicht, wenn du deine Rente umreichst. Sympathisch wie immer. Dankeschön, Liesler. Kuss. Moin Hahn. Holy shit. Also ohne Mist. Ich hätte ja, also. Muss ich jetzt einfach mal sagen. Ihr habt euch schon da. Also ihr habt euch damit ja wirklich Mühe gegeben. Aber dass ihr wirklich ins bädische Seniorenheim fahrt. Und auf einmal so einen richtigen Senior da reinholt ins Video. Das ist ja insane. Dank. Dank der überhaupt noch reden kann. Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Viel Glück. Weiterhin natürlich viel Erfolg. Beruf. Stream. Alles. Kennt man ja. Und herzlich willkommen im Club der 30er. Ab jetzt wird es nur noch besser. Es kann nicht mehr schlechter werden. Und jetzt ist die 3 vorne dran. Also von dem her gesehen kannst du nichts mehr verlieren. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Hau rein. Bis dann. Hallo Hähnchen. Ich wünsche dir alles, alles Liebe und Gute zu deinem Geburtstag. Happy Birthday. Ich hoffe, du hast einen wunderbaren Tag. Kannst den Stream, das Video hier und alles andere an deinem Tag schön genießen. Konntest vielleicht sogar das ein oder andere Geschenk schon entgegennehmen und auspacken. Ansonsten hier schon mal Happy Birthday. Happy Birthday. Ja, ich würde dich gerne auspacken, wenn du verstehst, was ich meine. Die nächsten Tage und vor allem einfach die nächste Zeit mit dir in den Streams, in dem Discord wunderbar werden, dass du ganz viel Spaß haben wirst. Und ich bin mir recht sicher, dass wir auch in den nächsten Tagen die eine oder andere Möglichkeit finden, nochmal persönlich anzustoßen. Oh ja. Den Geburtstag nochmal ein bisschen zu feiern und einfach das Leben zu genießen und zu feiern, wie es kommt. Und ich wünsche dir alles Liebe. Grüße aus Hannover. Tschüss. Tschüss. Hi Olli. Auch von mir alles Gute zu deinem Geburtstag aus der altbekannten, wunderbar aufgeräumten Kulisse. Ich sehe euch. Ja. Du musst, du wirst die Kammer noch ein bisschen mehr nach links machen müssen. Man sieht die Kiste. Also, Junge. Ich hoffe, du hattest bisher einen guten Stream. Und ich wünsche dir noch viele weitere gute Streamtage. Lass dich feiern, vor allem nachher im Discord. Und zum Abschluss habe ich hier noch eine Kleinigkeit. Oh, oh. Nein, es wird kein Ständchen sein, auch wenn die Melodie dazu passt. Aber ich habe gedacht, wir müssen ja eine gute Stimmung haben. Und zwar hat es ein bisschen was damit zu tun. Mehr verrate ich dir aber noch nicht. Und bis dahin würde ich sagen, wir hören uns sicherlich später oder die Tage im Discord. Genieße noch weiter den Stream. Lass dich feiern und ich gebe ab an den Nächsten. Danke, Saskia. Ahn, du bist alt. Bist nicht mal mit dir selbst im selben Jahrzehnt. 30. Nila, was ist denn das Problem? Was habe ich dir denn getan? Kein Hallo? Kein sonst was? Einfach nur Ahn, du bist alt. Ich hätte es mit mir gefeiert, wenn es das Einzige gewesen wäre. Einfach nur Ahn, du bist alt. Nächster. Das wäre ein Bänger gewesen. Entschädigt mir dich nicht, Junge. Seid ihr asozial, Junge. Junk. Alles Gute zum Bevorzeig. Ich bin dir so krass dankbar. Also so legit. Großteil der Freunde, die ich gemacht habe. Was hast du dir denn gezogen? Nur wegen dir? Du bist schuld? Du bist schuld, dass ich das sofort mit Friends habe? Hör mal. Ich bin da schuld? Nee. Da bist du selber schuld. Ne? Den Schuh zieh mir nie an. So. Und, ähm, du bist die Basis von irgendwie Lucke 70% meiner Freunde? Ich so, das ist insane. Ich bin dir krass dankbar, auch dass du für mich da bist. Wenn irgendwie, wenn ich hier vor oder so. Immer da, immer da, Junge. Provinzial. Einfach krank. Danke. Und legit. Can't comprehend. Bleib so wie du bist. Mach ich, Selinchen. Liebe dich. Gruß. Sie haben viel einfacher gemacht. Ich hoffe, ich liebe dich. Oh, Hahn, Digga. Ich habe gehört, das Geburtstag, oder was? Du bist 30 geworden, was? Crazy. Ich wollte dir nur kurz ein Video machen, um dir zu sagen, Ahnung, Gifff. Nein, Oli. Da ist denn hier. Hat Darius am Ende gesagt? Ich habe es wirklich wegen einem Sub-Song nicht verstanden. Um dir zu sagen, Ahnung, Gifff. Ahnung, Gifff. Hi, Raios, ne? Wie immer ein Traum mit dir. Moin, Oli. Justin hier. Ich hoffe, dir geht's gut. Heute ist dein Geburtstag, deshalb alles, alles Gute. Ich wünsche dir einen wundervollen Stream. Aber Justin, wo hast du das aufgenommen? Das ist doch nicht bei dir im Zimmer, oder? Ja, im Übrigen Mädels, der Junge ist Single. Genieß den Tag mit Leuten, die du auf jeden Fall gerne um dich rum hast. Bleib so wie du bist und ich freue mich schon auf die nächsten geilen Discord-Abende. Hey, Oli. Oder eher, hey, Rentner. Ich meine, Dinner. Guck mal. Ich habe euch ja erzählt, dass ich bei den ersten zwei Videos gedacht habe, oh Gott, die schleimen sich alle ein, die Assis. Genau, da habe ich, also, ne? Wird jetzt gerade wieder gerade gerückt. Da fing mit Berit an und hört jetzt, Junge, wir sind erst bei der Hälfte, Junge. Wen hast du denn alles? Hast du, what? Naja, ist ja auch egal. Namen hattest du vorher schon, aber spätestens jetzt bist du denn sowieso nicht mehr los. Ich wünsche dir alles, alles Gute zum Geburtstag und ich hoffe, du hast heute einen schönen Tag. Vielleicht hört man sich ja nachher mal beim Discord und stößt mit einem alkoholfreien Radler zusammen an. Immer. Ich weiß es nicht. Würde mich auf jeden Fall freuen. Zudem wollte ich einfach mal Danke sagen. Danke für die letzten acht Monate. Es ist so verdammt viel passiert in dieser Zeit und ich bin so froh, jemanden wie dich kennengelernt zu haben. Oh. Wirklich. Vielen Dank für alles. Und vielleicht sieht man sich ja irgendwann auch mal in Real Life, um auch da mit einem alkoholfreien Radler anzustoßen. Aber habt jetzt erstmal einen schönen Tag und man hört sich. Hau uns rein, Schorla, ne? Guckt euch. Das ist Lukas, oder? Ich habe mal wieder selbst gekocht. Der Fertz bist du für eine Fotze, Lukas. Moin, Ginas. Sahne hier. Olli, ich wünsche dir alles Gute zum 30. Geburtstag. Lass dich feiern und ja, was soll ich noch sagen? Es waren schöne sechs Jahre bis jetzt. Ich hoffe, es werden noch weitere sechs Jahre mit dir hier auf Twitch, beziehungsweise im Discord oder auch in der Altstadt. Alles Gute und lieber zum Geburtstag. Oh ja, die Tüber waren super. Gott, ich bin schlecht darin. Mir fallen einfach keine Worte ein. Vor ungefähr vier Jahren war ich das erste Mal im Chat. Damals noch zu den... Digga, Ivo, du bist schon seit sieben Jahren Zapp. Wie kannst du seit vier Jahren erst... Ich habe auch zur perfekten Stelle pausiert. Digga, wie high bist du, Kroatos? Ich habe gedacht, du nimmst keine Drogen. Ich habe meinen, Ivo hat recht. What the fuck? Oh, ja, du hast recht. Habe ich es gesagt. In guten alten Leakzeiten. Und niemals hätte ich erwartet... Wir reden nicht über die Leakzeiten. Okay? Das geht für alle Leute, die mich aus einer Leakzeit kennen. Dann mein ich ernst. Dann wäre ich sauer. Dass ich nach vier Jahren so viele tolle Menschen kennenlernen würde. Darunter auch dich, du geile Sau. Also alles Gute zum 30. Geburtstag. Bleib so, wie du bist. Und zweiter Kameranke. Moin Oli, Pixi hier. Du Datschen Value aus der Hölle. Lasst euch einfach mal auf euch wirken. Fand ich gut, Ivo. Fand ich einfach nur geil. Pixi, du bist so... Warum bist du vergeben? Denkt doch mal an mich. Also auf jeden Fall erstmal alles Gute zum Geburtstag. Ich finde... Wer hat es verdeckt? Was ist denn jetzt los? Weiter hat die KM verdeckt. So. Alles Gute zum 30. Geburtstag. Bleib so, wie du bist. Und zweiter Kameranke. Das sag ich ja jetzt erst. Was bist du denn für eine absolute Fotze? Alter, Ivo. What the fuck? Ich hab das nicht gesehen. Oh mein Gott. Moin Oli, Pixi hier. Also auf jeden Fall erstmal alles Gute zum Geburtstag. Danke, Bruder. Ich find's einfach insane, was du hier aufgebaut hast. Danke. Sowohl der Discord als auch der Stream sind halt für mich wie eine Familie oder ein zweites zu Hause geworden. Auch wenn ich gar nicht mehr so lange dabei bin. Aber halt trotzdem sind wir alle hier super ins Herz gewachsen. Und ja, da bin ich auf jeden Fall super dankbar für. Und Feierschön. Sowieso. Lass dich nicht aufhalten. Eh nicht. Moin, Kinders Lasagne. Ich bin's wieder. Euer AnxD. Ich mach mir grad noch einen Kaffee. Und danach fahren wir richtig, richtig schön rein. Mal ein bisschen Among Me. Und dann, bah, mal sehen. Ich meine, kann sein, dass mir meine Säber-Mails wieder runterlaufen. Ich meine, ich als Challenger-Spieler, ne? Master, okay. Es wird ein bisschen schwierig, aber kriegen wir schon hin. Erinnere ich noch an... Wann hat man, seit wann hat Agu-Tattoos? Ich war jetzt auf 100 Season 1 in League. Ach, Junge. Beta Warlock. Wann, Mann? Ist das dein Ernst? Hast du gerade... Der rattert ja gerade in Lebensdorf von mir runter. Säber-Mails wieder runterlaufen. Ich meine, ich als Challenger-Spieler. Ne? Es wird ein bisschen schwierig, aber kriegen wir schon hin. Erinnere ich noch damals? 100 Season 1 in League. Ach, Junge. Beta Warlock in WoW. Oh, und die Battle-Ride-Royal-Zeiten. Oh, mein Gott. Junge, hab ich mir bloß um die Eichel gegeben. Mit bloß um die Eichel gegeben, Junge. Gute Zeiten. Eins in den Chat, wenn ihr Battle-Ride vermisst. Ohne Mist. Das war nur eine geile Zeit. Könnt ihr mir erzählen, was ihr wollt? Batchel-Ride war einfach nur nice, Junge. Joke. Was ich eigentlich sagen wollte. Tridge Prime ist kostenlos, denn ich will mal wieder richtig melken gehen. Ich hab den jungen Mann gehört. Auf, auf. Wo ist der Hype-Train? Ja, siehs. Oh, bin sich Nunchet. Lisa, schmuffi, Babygirl. Abo. Ich geb dir meine Adresse. Du streamst jetzt für mich. Okay? Da muss ja gar nichts mehr machen. What the fuck? Madame, siehst du wieder gut aus? So, ich hoffe, das war ganz okay. Jogs Zeit, Olli. Ich wollte dir alles, alles Gute zum Geburtstag wünschen. Du weißt, ich bin jemand, der hat so oft Geburtstag. Das heißt, ich kenne mich damit auch sehr gut aus. Und wollte dir einfach nur Danke sagen für alles. Ich hoffe, du bleibst so, wie du bist. Und in diesem Sinne, Five Force of Love geht raus. Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Das ist die Frau, die mich am härtesten wegbeleidigt. Die sagt jetzt gerade mal, so auf nass ist mir das Herz gewachsen. Ich habe Lia seit einem Jahr bei WhatsApp, wir haben zweimal geschrieben, ich weiß gar nicht mehr was, und jetzt kommt die so. Aha, merke ich mir. Und immer noch nicht mit mir Wein trinken wollen, das sind mir die Liebsten. Wie sehr ich mich freue, dich bald kennenzulernen. Im Real Life. Stimmt, Lia ist ja auch da. Ich habe das legit vergessen. Alter. Alles Gute, du hübscher Kleiner als Drei. Ey, Marusena, du Gerät, vielen Dank für deinen Recept im dritten Monat Kuss. Viel Spaß mit dem Kutscher, das hat bei uns in den 36 Modes. Lia ist schon süß. Dies klein kann man mal übersehen. Und ich wünsche dir einfach einen wundervollen Geburtstag, einen wundervollen 30. Geburtstag. Lass dich nicht ärgern, lass dich nicht... Was hat die jetzt gesagt? Moment. Geburtstag, einen wundervollen 30. Geburtstag. Ich habe einen 30. Geburtstag. Lass dich nicht ärgern, lass dich nicht unterkriegen. Und naja, vielleicht wächst du ja in den nächsten 30 Jahren noch. Lia stand mal bei mir vor der Tür. Ich habe sie nicht erkannt, weil sie unter den Gartenzwerken untergegangen ist. Und von der darf ich mir so einen Spruch anhören, weißt du? Damit du auch mit den Großen mitspielen kannst. Aber nicht nur ich wünsche dir alles Gute, sondern auch Crispy wünscht dir alles Gute. Oh mein Gott! Jo, was geht, alter Mann? Oh, Joey! Ewig nicht gesehen. Ja. Wie soll ich sagen? Alles, alles Gute zum Geburtstag. Ich hoffe, du genießt deine Rente. Ich bin jetzt mittlerweile ja schon ein paar Jährchen bei dir in der Community unterwegs. Ewig, Junge. Wir kennen uns seit... 2016? 16? 16? Ja. 2016 etwa. Ich bin immer froh, ein Teil der Community gewesen zu sein, auch wenn es die eine Zeit mal aktiver war als die andere. Aber egal. Man konnte immer zurückkommen. Und es war immer cool. Ich freue mich einfach darüber. Ohne Scheiß, das finde ich so süß, dass er sagt, weil das ist wirklich so. Es gibt halt auch Leute, die eine Pause mal brauchen, einfach für sich sein, aber man kann immer zu uns wiederkommen. Das finde ich halt auch wirklich cool. Man hat gesehen davon, dass mir der Puff ja so oder so gehört und ich komme und gehen kann, wann ich will. aber ich glaube, viele Leute haben die Erfahrung gemacht und das finde ich übel cool bei uns. Muss ich einfach mal sagen. Kuss. Da liegt nicht an mir, da liegt an euch. Ich wünsche dir alles, alles Gute, auch für die weitere Zukunft. Und dass du noch viele, viele weitere Jahre für uns streamen wirst. Deswegen nochmal, alles, alles Gute von mir. Lieb dich. Gott liebt dich auch und mach's gut. Oh. Han. Ach halt doch dein Maul. Das muss ja ultra teuer gewesen sein. Das ist doch diese, das ist doch diese Cosplayerin von League of Legends. Die kenne ich doch. Ach du Scheiße. Allerliebstes Hähnchen. Ich wünsche dir auch auf diesem Weg nochmal alles Liebe zum Geburtstag. Du bist jetzt offiziell alt, Jung. Jetzt weiß ich, warum du mir gerade bei WhatsApp geschrieben hast. Ich will mit dir feiern, On-Stream hat sie mir geschrieben. Ah ja. Now I get it. Ah ha ha. Ihn kleinen Ficker. Du bist offiziell alt und es freut mich sehr, dass ich dich in den letzten Monaten ein bisschen auf diesem Weg begleiten durfte. Wir haben auch bald einjähriges die Zeit verfliegt. Hey, true. Mal laugh. Und irgendwann sehen wir uns wieder. Ich meine, wir könnten uns wiedersehen, wenn du Lucy und mich im September nicht ditschen würdest. Aber das ist was anderes. Junge. Ihr sagt, original, letzte Woche, bist du dann und dann da. Wir sind in Düsseldorf. Ich so, Bruder, ich bin von 365 Tagen im Jahr sieben Tage mal nicht da. Und genau in diesen sieben Tagen kommst du und erscheinst. Also, das ist, glaube ich, also, nee. Ja, aber Jan, ich bin am Sonntag da. Habe ich dir ja gesagt. Habe ich dir ja gestern und vorgestern geschrieben. Ja? Ah ja, jetzt weiß ich, wie der Hasel war. Ich bin immer noch ein bisschen sauer auf dich. Warum? Aber heute geht es erst mal um dich. Ich wünsche dir alles Gute. Imagine, alle so, alles Gute zum Geburtstag und sie sagt einfach so einen Nebensatz. Ich bin im Übrigen immer noch salty auf dich. Du Bastard. Verreck. Sympathisch, ne? Wie fulltime-Streamer. Gute zum Geburtstag. Mach dir noch einen schönen Stream und wir sehen uns hoffentlich bald wieder. Tschüssi! Zipfel auf. Ich werde jetzt hier kein Lied trillern, das will ich in einem zarten irgendeinem Ohr nicht antun. Allerdings würde ich hier gerne... Ist das denn scheiß Ernst, Tim? What the fuck? Da hinten ja auch! Du bist so ein Assi, Tim, ne? Ich werde dieses Gedicht vortragen, denn das will ich sehr wohl tun. Du bist mit diesem einen Jahr, welches ich bei dir und deiner wundervollen Community verbringen durfte, sehr deinem Herz gewachsen. Es gab sauviele lustige Abende und ich komme bei dir so viel Lachen wie noch nie zuvor. Wisst ihr noch, wo Tim sich einmal richtig aus dem Leben geballert hat? Einzelnen Chat, wenn ihr das so wisst. Ey, wenn ihr das so wisst. Der 18. Geburtstag, oh ja. Oh, Tim. Da mussten wir erst mal. Kennt ihr? So Smallland aus dem Ikea. Mussten wir erst mal im Discord ein Smallland aufbauen, wo wir mit Betreuern hingegangen sind und immer geguckt haben, ob dem noch lebt. Es war wirklich so heftig, Alter. Yoga, das war so geil. Naja, was soll ich sagen? Ich mag dich so ganz allgemein, weil ich mag, wie du tanzt und du tanzt mit uns allen. Ich mag, wie du dich bewegst. Ich mag, wie du redest. Ich glaube, du verstehst mich. Dass ich Lyrics klaue, heißt nur, dass ich nicht rein kann. Aber mach Spaß beiseite. Ich bin dir unfassbar dankbar, dass ich dich kennenlernen und Teil deiner Community sein darf. Ich wünsche dir alles sehr denklich Gute und Liebe zum Geburtstag. Auf weitere Jahre. Hab dich lieb, Rosa. Richtig auch, Babygirl. Wait, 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 wait. An die Twitch-Admins, das war, das war, äh, da war Traubensaft, ne? ...deiner Community sein darf. Ich wünsche dir alles sehr denklich Gute und Liebe zum Geburtstag. Auf weitere Jahre. Hab dich lieb, Rosa. Prost. Apfelsaft, genau. Ja, mein Guter auch von mir. Herzlichen Glückwunsch zu deinem 30. Geburtstag. Und ja, ich wollte die Gelegenheit einfach mal nutzen, um Danke zu sagen. Jetzt nicht unbedingt nur für die Streams, sondern auch für die ganzen Leute, die ich durch dich kennenlernen durfte. Die ganzen Discord-Abende, sei es jetzt Karneval, der gemütliche Mittwochabend mit dem Beratler oder so. Das macht mir einfach unglaublich Spaß. Ich habe die letzten Monate einfach sehr, sehr genossen. Ich bin froh, Teil dieser Community zu sein. Und ja, genieß deinen Tag, lass dich feiern, wir trinken 1, 2, 3, 4 Bier drauf. Und ciao. Bis hier. Olli, ich wünsche dir alles Gute und Liebe zum Geburtstag. Um Lessing zu zitieren, welche Freude, wenn es heißt, Alter, du bist alt an Haaren, blühend aber ist dein Geist. Mensch, bleib so wie du bist, feier schön, hab einen schönen Tag. Ich hab dich lieb. Ich kann leider nicht bei Hendrik dabei sein, sonst hätte ich dir nochmal... Alter, und sehr viele Streamer könnt ihr den Maul halten. Und dann liegt er das jetzt gerade einfach an meinem Geburtstag. Alter, Torben, ich kriege jetzt wieder die Tage richtig schöne Hass-DMs. Keine Ahnung. Torben, ich lieb dich. Stoppste. Ey, du bist... Ey, Junge. Ist dir auch egal. Keine Ahnung, wovon er redet, aber Dankeschön für die Glückwünsche. So. In person gratuliert. Ich mach nur Spaß zu haben, alles gut. Ich drück dir die Daumen für alles, was du noch so vorst in deinem Leben. Ich bin froh, dich jetzt vor mittlerweile über vier Jahren kennengelernt zu haben. Bist ein cooler Typ. Mach dein Ding. Spiegel. Mach weiter so. Moin Olli. Ich wünsche dir alles Liebe und alles Gute zu deinem Geburtstag. Seit über zwei... Ich hab den Jungen damals in Jungfahrt auf der Dreamhack und darauf bin ich stolz. Ist das ne geile Sau, Alter. In eineinhalb Jahren kennen wir beide uns jetzt schon und ich erinnere mich gerne an die Zeit 2019 auf der Dreamhack zurück, wo wir uns das erste Mal persönlich getroffen haben. Tot ja! Ich werde auch nie vergessen, der mir damals den Genuss zu alkoholenfreien Radlern gezeigt hat. An die Twitch-Admins! Ich weiß nicht, wovon er... Achso, alkoholfrei... Ja, okay, alles gut. So. Du hast eine sehr, sehr tolle Community in den letzten Jahren aufgebaut und ich bin froh, ein Teil dieser Community zu sein. Ebenso bin ich froh, dich als einen meiner Freunde nennen zu dürfen, weil Freunde wie dich findet man nicht überall. Du bist toll, bleib so, wie du bist und nicht vergessen, Twitch-Bime ist kostenlos. So nirgends! So nirgends! Auch wenn ich nicht der Beste würde, darin solche Videos zu erstellen, würde ich dir trotzdem, wie alle anderen, die mitgemacht haben, alles Gute zum Geburtstag wünschen. Und ich wollte dir noch eben sagen, jetzt darfst du dich offiziell nach diesem Geburtstag Rentner nennen, weil du hast endlich die drei vorne stehen. und ich hoffe, obwohl du deine beste Zeit jetzt schon hinter dir hast, dass wir noch einige schöne... Was? Was soll das denn? Was? Hey, Six? Sandro? Willst du mich ficken? ...ein paar Jahre miteinander erleben werden, auch mit den anderen vom Discord. Und darauf erstmal Prost! Vor allen Dingen... Ich kann mir das richtig gut vorstellen bei Desics. Der wurde angefragt von irgendjemandem von den Assis, die das halt angestiftet haben, ne? Und da waren die Ischen im Discord am Saufen und dann so ein Nebensatz. Oh ja, Desics, wir machen ein Video für Hahn. Willst du mal eben auch noch dich dazu gesellen? Oh ja, komm. Jaja, du kleiner Ficklord. Erzappt hab ich dich. Wie du siehst, mein Glas ist schon fast leer. Das liegt eventuell daran, dass das nicht mein erster Versuch war. Das ist ja noch besser. What the fuck? Boah, das ist ja noch viel geiler. Deswegen Feier schön, Feier mit uns und hab deinen Spaß am heutigen Tag. Ach nee, Hahn. Junge, drei. Ich hab jetzt schon keinen Bock auf das Video, ne? 30 Jahre, Alter, ist das geil. Alles Liebe und Gute zum Geburtstag von deinem Terste. Ich wünsch dir nur das Beste, du bist ein super Kerl. Ich hab selten so einen Streamer erlebt, der so viel Liebe und Nähe für seine Community aufbringt. Ich wünsch dir nur das Beste, lasst mal jetzt gleich ein bisschen Party machen, ihr, was ist los? Alter, ist das geil. Junge, was ist los? Ach du Scheiße. Ah nee, ich hab das Bier. Das Bier ist kalt geschält, Junge, was ist los? Lass mal ein bisschen abgehen. Moin, Junge, Terste, geh damit mal zum Arzt, das kann man safe behandeln lassen. Danke, Terste, echt viel über deinen Kuss. Der junge Mann, der ist genau nächsten Monat soweit. Da steht auch die drei vorne. Überspringen? Nee. Aber auch nur wegen Simba, du weißt. Ey, Lucy, vielen lieben Dank. Bist du schon weiser geworden? Nee, aber älter. Ich bin jetzt seit 22 Stunden und 6 Minuten 30 Jahre alt. Fick meinen Arsch. Weiter. Simba und ich wünschen dir alles Liebe zu deinem Geburtstag, viel Gesundheit und hab einfach einen schönen Tag mit deiner Familie, mit deinen Liebsten. Danke, dass wir Teil deiner Community sein dürfen. Das bedeutet mir sehr viel. Ich hab viele coole und nette Leute kennengelernt, die mir auch ans Herz gewachsen sind. Ich wünsch dir einen wunderschönen Tag. Lass dich nicht unterkriegen, halt die Ohren steif und haust du rein. Danke, Tim. Heute kann es regnen. Stürmen oder schnallen. Doch die alkoholfreien Radler kommen von ganz allein. Heute ist dein Geburtstag, Darum feiern wir. Max, Junge. Deine ganze Community freut sich mit dir. Wie schön, dass du geboren bist. Dein Rollator hätte dich sonst sehr vermisst. Übermorgen, Max, ne? Das ist ein Ficker. Wie schön, dass wir beisammen sind. Ich gratuliere dir, du Rentnerkind. Olli, ich wünsch dir alles, alles Liebe zum Geburtstag. Feier schön und mal ganz unter uns. Ich hab mal gehört, die alten Leute vergessen immer zu trinken. Deswegen geht die nächste Gorsmas auf mich. Ja! Hey, Junge. Boah! Boah, Max, ich hab da so Bock drauf auf die Gorsmas, ne? Müsst ihr euch vorstellen, vor einem Jahr hab ich das erste Mal mit dem Leben Gorsmas getrunken und alter Vater, ist das lecker und ich hab jetzt ein Jahr drauf gewartet und ja, übermorgen ist es soweit. Was ist das? Das ist, ja, was ist das? Das ist irgendwie so, äh, Weizen mit Pola und Kirsche oder so? Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall ist das todeslecker, Alter. Ohne Mist. Musst du mal googeln, schon. Das ist übel. Schockgüsell, Alter. Olli, feier schön. Ich hab dich lieb. Bleib so, wie du bist. Machst du weiter. Sowieso. Toller Kerl. Ich hab dich lieb. Mach's gut. Mach's besser. Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Einfach nur danke. Holy fucking shit. Also, what the? Arm, du bist alt.